Okay, es geht direkt weiter. Wir haben letztes Mal eine App geschrieben, die man hier unten hin und her switchen kann. Allerdings, also die merken sich auch mittlerweile ihren Zustand, das ist alles schön und gut. Allerdings ändert sich natürlich der Inhalt in der Mitte nicht. Und wir wollen das nun ändern. Das heißt, was wir brauchen, ist natürlich dieses Widget in der Mitte. Und das soll bitte so geändert werden, dass es weiß, wozu es eigentlich gehört. Das bedeutet aber, wir sollten hier in dem Set-State vielleicht nicht unbedingt irgendwas machen. Denn wir wollten das Ganze ja wirklich memorable machen. Das heißt restorable. Also wir wollen uns merken, wo wir eigentlich da drauf gegangen sind. Und das können wir durchaus auch hinbekommen. Und zwar machen wir jetzt einfach mal Folgendes. Diese Items hier, die lagern wir in eine Liste aus. Das heißt Bottom Navbar Items. So, diese Bottom Navbar Items bauen wir uns jetzt oben drüber. Das heißt zum Beispiel Sekunde, hier. Und zwar sagen wir hier var bottom, jetzt muss ich schauen, dass ich alles richtig schreibe, bottom Navbar Items ist gleich das da. Okay. Super, Semikolon brauchen wir jetzt hier natürlich und ja, jetzt haben wir eigentlich nichts dran geändert. Aber wir haben jetzt hier einen großen Bonus. Und zwar, wir können hier tatsächlich auf die Icons und die Labels außerhalb zugreifen. Das heißt, von anderen Funktionen. Und hier drin ist jetzt die große Magie sozusagen. Denn wir schreiben uns jetzt hier also besser gesagt, hier im Body, schreiben wir uns statt diesem Inkwell mit einem Text DrawMe, schreiben wir uns jetzt hier tatsächlich den Text drauf, also entweder Account oder Alarm. Dadurch, dass wir quasi interaktiv entscheiden können, was da steht. Und natürlich könnt ihr hier dann euren Body separat füllen mit zum Beispiel eurem Feed von dem einen oder dem anderen. Also das ist natürlich dann euch überlassen, diese Widgets hier zu ergänzen. Aber ich möchte euch zeigen, wie ihr eben diese Information darüber bekommt in dieses separate Widget. Das, was eigentlich am meisten Gehirnschmalz braucht, sage ich jetzt mal. So, und wie machen wir das? Nun, wir bauen uns eine neue Klasse, die hier angewandt wird. Und zwar, zunächst einmal, der Text kommt weg. Wir bauen hier ein gecentertes Item, das war eigentlich mehr oder weniger davor schon der Fall. Allerdings packen wir jetzt hier ein weiteres Child rein. Unsere eigene Unterklasse Bodenstrich, nennen wir sie einfach mal My Bottom Navbar. Or Nav View. So, sowas in die Richtung. Damit wir auch wissen, was da drin vorkommt. So, diese My Bottom Nav View, also muss natürlich als Child gekennzeichnet sein, bekommt jetzt hier zwei Parameter. Und zwar einmal bekommt sie einen Key, Doppelpunkt Unique Key. Das ist eine Möglichkeit eben zum Sicherstellen, dass die jeweiligen Items sich merken, was genau sie sind. Also quasi ein Identifier bekommen und dadurch können sie quasi rebuild werden, also neu gebaut werden. Das ist ziemlich wichtig in dem Zusammenhang. Einfach quasi übernehmen, nicht nachdenken drüber. Und anschließend haben wir hier einmal Item, was wir hier übergeben wollen. Und das Item liefern wir jetzt aus dieser Navigationsliste, also Bottom Navbar Items von Bodenstrich Current Index. Und was liefern wir? Naja, also Punkt Value natürlich. Und damit überliefern wir quasi das Bottom Navbar Item und können hier zum Beispiel das Icon auslesen oder das Label auslesen. Das heißt, wir könnten jetzt hierher gehen und zum Beispiel Icon auslesen oder Label auslesen. Und das machen wir aber separat, also quasi in unserer Zielklasse. Denn die Zielklasse existiert ja noch nicht. Die müssen wir erstmal machen. Und das ist jetzt hier auch wieder eine Klasse, die wir selbst schreiben. Und zwar erbt die von, Achtung, Stateless Widget. Stateless, nicht Elements, sondern Widget, damit wir sie sozusagen einfach übernehmen können, damit wir hier einfach ein ganz normales Widget rausgeben können. So, wir brauchen natürlich hier den Build-Kontext, ist klar, und den liefern wir selbstverständlich auch. Zunächst einmal müssen wir allerdings den Konstruktor schreiben, denn wir haben hier einmal ein Final Bottom Navigation Bar Item bekommen, und zwar I. Das ist unser Item, was wir hier injecten. Warum möchtest du das nicht? Must be initialized, ja, das ist schon richtig, aber das mache ich im Konstruktor, mein Guter. Und zwar, das ist ja genau das, was wir hier bekommen, dieses Item. Also sagen wir dem Ding hier, okay, schau mal her, My Bottom Nav View hat einen Konstruktor, und zwar Key und this.item, beziehungsweise I in unserem Fall. Und den Key geben wir einfach direkt weiter an unser Super-Element, das heißt Super von Key, Doppelpunkt Key.
So, okay, alles klar. Jetzt haben wir also hier mehr oder weniger alles, was wir brauchen. Jetzt können wir auf dieses i zugreifen, weil wir das quasi Dependency injected haben, von oben runter. Also wir haben dem quasi hier die Information gegeben, hey, schau mal hier das Item, ups, wir müssen das Ding doch Item nennen, ich habe es hier oben Item genannt. So, das Item liefert mir die aufrufende Klasse, das heißt, ich baue mir hier quasi mein Nav-Bottom-Element und habe hier mein Item und übergebe das direkt runter, sozusagen. Also das, was wir hier oben definiert haben, aber eben nur das Item, was gerade am aktuellen Platz unserer Liste ist. Und damit haben wir hier Zugriff auf dieses Item, können das hier unten in unserem Bild-Kontext wieder verwenden. So, und jetzt können wir hier ganz einfach sagen, hey, wir returnen hier einfach nur ein simples Widget und sagen hier, ja, was genau sagen wir dem Ding eigentlich? Was wollen wir? Wir wollen ein Textelement und das soll einfach bloß Item.label beinhalten. So, schauen wir uns das doch mal an. Und wir machen hier einen Hot Reload und wir sehen Account. So, das ist genau das, was ich meinte. Also wir bekommen quasi den Account. Dadurch, dass unser State am Anfang ja 0 ist, den haben wir hier oben gesetzt auf 0. Das ist unser Restorable Int. Und dadurch sagen wir hier in unserem Body, ey, ruf mal bitte MyBottomNavView auf mit einem Key Unique Key. Und hier soll doch bitte die Bottom Navbar Items von 0 übergeben werden. Also, naja, eben das von Account, also das obere hier. Da bekommen wir das Icon raus, da bekommen wir im Endeffekt alles raus, aber wir wollen ja hier nur den Text auslesen und den mal anzeigen. So, jetzt switchen wir mal hier rüber und wir sehen, aha, Instant Alarm. Weil natürlich dadurch, dass der State aktualisiert wird, wird überall, wo Current Index verwendet wird, hier gesagt, ey, das muss aktualisiert werden und hier wird direkt gesagt, ah okay, Current Index wurde aktualisiert, ja gut, ich habe jetzt plötzlich ein anderes Item hier unten. Es baut tatsächlich im Hintergrund mein komplettes Widget neu auf und dadurch bekomme ich hier tatsächlich ein anderes Item. So, und jetzt kann ich wieder hier zurückgehen, Account, Alarm und so weiter und so fort. Super gut. Ja, was wir jetzt noch machen können, ist natürlich kleinere Dinge, wie zum Beispiel schönere Animation. Also ich meine, das ist jetzt nicht wirklich eine schöne Animation, aber es funktioniert. Es ist auf jeden Fall gut und achtet auch darauf, wenn ich hier zurückgehe, naja, da passiert nicht wirklich was, weil ich natürlich meinen Navigator nicht verwendet habe. Aber in den meisten Fällen braucht man diesen Zurück-Button heutzutage eh nicht mehr, außer eben zum Beispiel bei Webseiten oder sowas, da kann man sowas durchaus verwenden. Aber die meisten benutzen einfach wirklich diese Navigationsleiste hier unten zurück. Gibt es eh nicht mehr wirklich. Also ja, wer benutzt das heutzutage noch? Aber kann man wie gesagt über den Navigator implementieren, haben wir ja auch schon gemacht. Und damit war es das von meiner Seite. Wir hören uns wieder beim nächsten Mal. Bis dann. Ciao.